Ein fetter Ram, dann guck mal den Unterschied zwischen dem Auto oder dem und dem Teil. Bam, Alter. Oh, die Felgen, Alter. Boah, ich wollte ja nicht mehr so viel Alter sagen. Entschuldigung, schon mal im Voraus. Ey, den muss ich auf jeden Fall auch nochmal drauf haben. Wow, durch den Tag. Fett. Bam, Alter, dieser Grill. Wow. Aufgenommen in die Galerie. Doch nochmal von hinten. Boah, auch fett. Wow.